Der Idiot ist doch im Urlaub. Na, dann müssen wir wohl Bimbo Fortuna rufen. Die Hölle war los, sag ich euch. Die Hölle war los, Belgisch, Kongo, nur Chimpansen, überall Chimpansen. Kein was hab ich verstanden. Aber eine Zexig genetet, Zexig, Zexig. Und ein Routans, die versteht man wenigstens. Aber Chimpansen, nee. Und die Preise haben sie hochgetrieben. Nee. Okay. Was ist das sein?